Zum Glück gibt's Einzel Autospeicher. Ablehnen. Haben wir noch unsere Leute da unten? Yeah, haben wir natürlich. Machen wir natürlich auch den da. Ey, nein, scheiß. Speicherteil, Dingsbums. Und den könnt ihr schon mal auslöschen da. Zack, stirb. Da. Wir greifen an. Verreck. Herr, wir haben gesiegt. Dann haben wir Treffen wieder wir auf den Feind. Mehr Soldaten haben wir nicht mehr wollen. Eure Befehle? Du gehst immer noch da rüber. Volle Segel. Und Wir du gehen. Gehst immer noch Ja, da mein oben. Herr. Ja, mein Herr. Du bleibst noch da, so ich das gesehen habe. Ja, du bleibst auch noch da und du auch. Nächste Runde. Ich hasse die Hex. Ich hasse die Hex. Kino Lagerhaus, England, Hex, schlecht. Hex, du stirbst so derb, ich sag dir's da. Wer hat euch enttäuscht? Verreck. Wen oder? Ja, mein Das war Herr. der Bischof. Wer Bischof. ist Bote der Ketzerei? Der Abtrünnige soll Bischof ist büßen für umfracht den worden von Verrat an Gott. Von dieser scheiß Hex. Ey, willst du mich verarschen? Meine Mit der können Herren, wir nicht verhandeln. He? Nicht wirklich. Ne. Gut, da machst du noch ein bisschen schwer kämpfen. Und du Eure das ist die Noobs da endlich. Hör auf zurückweichen, stirb! Du gehst wieder zurück. Ich möchte bitte mehr Steuern verlangen. Vorwärts. Wäre vielleicht noch für Vorteil, wenn wir da mal einen lustigen Typ Ja, Herr. würden überschicken. So. Beim ersten Sonnenstrahlen marschieren wir weiter. Sehr schön. Da haben wir noch genug so Kommandeuris. Ja. Machst immer noch das, nachher machst du noch das. Vorbilder, sehr schön. Wie steht es mit unserer Armee da unten? Ja, Gerne ein bisschen weiter mal noch. Setzen den Kurs, mein Herr. Eure Du Befehle? gehst auch mal da wieder. Volle Segel. Ah, immerhin. Weiter kommen wir heute Die nicht, Ägypter mein sind noch da. Und die Polen hängt's da unten. So, aha. Und die Polen eben hat uns umzingelt da oben. Das ist natürlich auch nicht wirklich gerade super, aber ich würde mal sagen, was willst du machen, oder? Handeln würde natürlich auch nicht schlecht da oben, aber ich glaube, die befestigen wir mal mehr die Stadt ein bisschen. Und weiter. Fortschrittliche Seite sind wieder. Beseitigt den Ketzer. Ja, wir sind dran. Der Papst ist aber unfähig gewesen, zum selber machen. Also. Genua beschützt den Miliz. Sehr schön. Wir haben bessere Beziehungen zu meinem Papst, warum auch immer. Dann der letzte Schütze. Dann noch ein bisschen von denen und dann sollten wir es langsam haben, unsere Armee da. Wir geben euch Rückendeckung in der Schlacht. Sehr schön. Ja. Gut. Setzen heißt den Kurs, immerhin- mein Herr. Volle Segel. Venedig ist Ja, nur mein da Herr. oben. Reden ist Silber. Ho, ho, ho. Zurück an Land, Männer! Ja, Zurück an Land, Männer, du. Mikaler ist auch nicht schlecht. Stirb. Ja, mein Herr. Hier werden wir den Feind Folge vergrößert Ja. sich, soll er ab Zack. Sehr schön, sehr schön, sehr schön. Da kann man nicht irgendwie noch denen Wie kaputt lautet machen. sein Name? Attentäter bereit. Nein. Nennt ein Ziel und es ist das Problem. Wie lautet sein Name? Hey, aber du bist doch Wen krank, oder? was? Mein Die Herr? Hex. Oh, Bitch. Weg mit dir. Danke, du. Ist das wieder ein Bischof? Voll easy Bischof, du bist langsam gut. Besser gesagt. Ja, Was soll mein ich sagen? Herr? Ich Besseres reise Vorher. Haben wir da mit keinen Gott. Bischof jetzt? Eigentlich nicht, aber wir haben eine Kathedrale. Also müsste ich eigentlich auch einen Bischof haben. Ein Bischof von weiss ich was. Und das heisst, da unten müsste ich eigentlich wieder ein bisschen mehr Steuern können verlangen. Bingo. Ja, dann nehmen wir mal Mailand, ein bisschen mehr Leute ist auch nicht schlecht. Ja, Mission erreicht ein Handelsabkommen? Nein, das mache ich nicht. Weil ich sie will umbringen. Und unten hat es keinen Aufstand. Das freut uns. Wegen der Religion wird jetzt an. Nicht andingseln, wie soll ich sagen? Eure Befehle? Sind scheiße drauf. So. Setzen den Kurs, mein Herr. Oh no. Wir wünschen No, euch no, no, Venedig, du bist Ja. dumm. Eure Befehle? Der hat die dumme Insel erobert. Hey, hallo? Wie ihr wollt, mein Herr. Stirb. Tschüss. Dies ist unser Tag. Da. Der Feind ist geschlagen. Belagern. Ja. Hafen belagern. Ist blockiert. Ich würde gerne wissen, ob... Volle Segel. Ja, gut. Die Siedlung gehört noch zu Dings. Mein Herr. Aber die haben noch Rhodos und so Zeug. Hey, die machen es mir nicht einfach, die Noobs. Die machen es mir wirklich nicht einfach. Dann machen wir noch ein bisschen gepanzerte Surgeons. Und dann nachher bauen wir noch ein bisschen Flotten auf, die uns jetzt sollte sicher überbringen mal. Du Ich kannst bin mal sterben. Gottes Diener. Danke. Haben wir hier noch etwas? Ich muss wieder speichern, sonst ist nicht gut. Nein, nicht Spiel laden. Spiel speichern. So. Ich hoffe, es geht auch nicht mehr so schnell wie letztes Mal. Letztes Mal war wirklich ein bisschen verrückt gewesen. Was kommt da, Frankreich? Wir haben Kunde für euch, Edel. Ah, Wundervoll. Heiliges Danke, Reich. mein Herr. Ich hoffe, ich werde euch wiedersehen. Die haben nicht mehr so viel Land. Wir haben ein bisschen Gulden bekommen, immerhin. Beendet die Feindschaft Venedig. Geht's noch? Ich beende doch nicht meine Feind... Dings dann. Dänemark erklärt Polen den Krieg. Ja. Dann ist Dänemark mächtig. Und Polen will eh meine Stadt da oben, also. Vielleicht noch ein bisschen von denen da mal. Dann eine Schmiede. Sehr gut, sehr gut. Polen, Frankreich. Irgendwann muss ich noch mal mit allen brechen, oder? Speichern wir mal. Gut, die Aufnahmesession wäre rum. Aber ich mache noch grad weiter. Wir sehen uns gerade wieder. Schön zusammen. Peace. So, da wäre ich ja schon wieder bei der nächsten Aufnahmesession von meinem Let's Play. Immer Schluss. Genau, schön den Hafen belagern. Das ist super. Setzen den Kurs, Du mein Herr. gehst weiter, ein bisschen Ja, mein Herr. Auskundschaften. Eben Rhodos gehört Weiter auch schon kommen wir rein. heute nicht. Ja. Und wie wär's mit da oben? Setzen den Kurs, Nein, mein gehört Herr. nicht rein. Dieser Angriff wird zur Exkondition führen, Volle ist mir Segel. scheißegal. Wir segeln morgen weiter, mein Herr. Der Papst kann mir am Popo lecken. Weil wir dann ziemlich viel Spions werden da oder Attentäter anstellen, Wer hat euch enttäuscht? wo vielleicht da ein bisschen... Benennt dein Ziel. No! Das Problem? Da Wie vielleicht... lautet sein Name? Das sind beide ein Noobs. Vermisse ich eine Person oder? Reden gut. ist Silber. Kämpfen ist Gold. Aber mir scheint, wir haben recht viele Prinzessinnen da oben rum. Eure Majestät? Ja? Ich will nicht irgendwann verheiraten oder so. Das sollte ich. Kann ich etwas für euch tun? Mhm, so irgendwie. Seid dankbar. War das alles? Dann lebt wohl. Charme, Ja. also. Wahrscheinlich mal Bin da auf dem unterwegs. Novgorod. Seid gegrüßt, Und du gehst Eure dahinter Richtung Hoheit. Russland. Sehr wohl. Heute gehe ich Du Eure gehst Majestät. Richtung Dänemark. Bin unterwegs. Die Prinzessin muss. Belassen wir es dabei, ja? Die Prinzessin muss Seid gegrüßt, ruhen, Eure oder was? Was auch immer. Komme ich ja dann nicht dagegen, wenn ich das Land Soll ich dort oben würde jemanden verlieren. Mein Herr, Alles sind Bischöfe. ich bin Gottes. Warum auch immer. Mein Herr, Das ist meine erste Kathedrale, die ich da unten. Seltsam. Und ich nehme noch Gilde. Die ausser Diebesgilde. Lange. Wenn ich noch einen mache, ist dann noch ein Bischof. Hm. Was auch immer. Was du mir befiehlst. He? Mailand? Ist das eine Festung oder Zitadelle? Ja. Zitadelle. Nächste Runde. Was gibt's Neues? Wir sind auf Platz 2 Militär und Großstadt Genua wächst. Das ist natürlich sehr schön. Blockiert den Hafen Nikosia. Da bin ich auch einverstanden. Und das Heilige Römische Reich ist exkommuniziert worden. Ja, mein Herr. Jetzt Exkommunikation führen, ist mir Ja, mein scheißegal. Herr. Ich bin viel besser dran als der. Nein, bin ich nicht. Wie lange geht das Ja. Zeug noch? Setzen den Kurs, mein Der Herr. Auftrag beendet die Feindschaft. 6 Runden. Wie lange habe ich da 8 beim Belagern? Ja? Voll easy, belagern wir noch ein bisschen. Was wünscht Schicken wir noch so Noobs da hin. Dann holen wir uns einen nachher am anderen. Die Insel. Eure Befehle. Volle Viel Segel. mehr Inseln können sie nicht mehr haben. Aber ist schon krass, wie sie sich wieder ruhen. Ich sag jetzt nicht ruhetatscht, aber wie soll ich sagen? Nochmal Ich bin Gottes Diener. Uhr geschafft haben. Wirklich, wo wir sie ja so derb an mich fertig gemacht haben vorher. Das finde ich wirklich erstaunlich. So. Seid gegrüßt. Sicher nicht. Ich bin hier. Ihr seid auf Wiedersehen. Es gibt eine neue Oh, wir können Schiesspulver bauen. Das ist nicht schlecht. Und Mailand wächst auch. Ist mir jetzt aber egal. Neapel hat endlich wieder eine Ratskammer und fühlt sich ein bisschen besser. Aber wenn die, die uns angreifen wollen, dann können sie doch ein bisschen Wunder erleben. Wobei, so ein grosses Wunder auch wieder nicht. Hey, nein. Dijon hat noch nicht die Schmiede, nein. Da oben haben wir nicht mehr da einen Schmied oder so gemacht. Nein, da auch nicht. Bin mir nicht mehr sicher gewesen. Unsere Armee braucht noch ein bisschen da unten. Mhm. Oh, die Armee wird krass. Krass, krass gut. Ein bisschen Katapult noch und dann haben wir die. Und Dänemark ist fest am Belagern, wie es aussieht. He? Vilnius ein Schmied. Sehr gut. Dijon, schwere Rüstungsschmied. Sehr gut. Palermo, Rüstungsfertigung. Besser. Oh, die, weißt du, wie die Kasten nachher sind? Oh, oh. Da haben wir auch eine recht grosse Armee, sehe ich gerade. Kannst du nicht irgendwie... Genau. Genau, genau. Und dann haben wir nämlich... Ich glaube, das war unsere Bogenschützenarmee gewesen. Die könnten wir natürlich dann da rüber tun, um sie dann aufheilen. Damit wir die dann können auch da schicken in den Kampf. Yeah. Und die könnten wir eigentlich mal fortbilden in einer Stadt. Theoretisch, hm. Kann ich jetzt wenig Fenster? 4 Runden? Ah, kommen doch. Du Papst. Eure Majestät, wie soll ich diesen Leuten dienen? Die sind alles fortgebildet, immerhin. Oh, bös, bös. Okay, die könnten wir zusammenstecken, die Fuzis. Dann da. Oh, oh, das ist böse, richtig Genua. Oh. Gut, du gehst natürlich gerade da hin. Zack, alles fortbilden. Und wirklich böse fortbilden. Hey, das ist ein Fall für uns. Benennt den Heiden, über den ich... Wie soll ich sagen, mein Herr, wer ist Bote der Ketzerei? Wieder so eine Verarschung, oder was? Gottes Gerechtigkeit ist ab. Ich bin Gottes Diener. Ding. Ja, mein Herr. Ding. Wer ist Bote der... Mein Herr? Wen verdächtigt ihr, mein Herr? Der Abtrünnige ist das sehr gut, oder ist das nicht dumm? George Bala. Ja, mein Herr? Nein, ich würde nicht danken, du dumm. Attentäter, stirb. Oh, nicht. Hm.